Herzlich willkommen zu unserem neuen Tasty Tasty Video. Nach sehr langer Zeit. Zeit. Ja. Heute kommen die KitKats dran und etwas aus Japan, China, I don't know. Japan. Sie sind Süßenen. Yes. Yeah. Hauptsache viele Kalorien. Ja. Und das ist das erste Video von 3 Parts. Wir haben es aufgeteilt, wir haben so viel KitKats. Das wäre zu viel für ein Video. Genau, dann Wollen wir machen wir es nicht, nein. aufgeteilt. Jetzt Also, fangen wir an. Welches nehmen wir? Enjoyen. Das Enjoy nehmen wir. Und es schmeckt nach Milchtee. Ja, super für deine Laktose. Milchtee. Es fokussiert nicht, aber es Also, steht Milchtee. wahrscheinlich Chai-Tee. Oder so, hätte ich jetzt gedacht. Das ist Und es ist weiß. Da darf ich nicht viel essen. Nein. Eine weiße Schokolade vertrage ich nicht. Gar nicht. Du hast eigentlich gar keine Schokolade. Was ist das? Wo ist der Tee genau? Wo ist was genau? Okay. Es schmeckt nach nichts. Nein. Ja, wirklich, ich mache Also komisch so. einfach nach Milch. Aber eine komische Milch. Und irgendwie ein bisschen Limone vielleicht. So. Ja. Aber nicht wirklich gut. Hier haben wir Orange Zimt. Oh. Oh, Weihnachten. Can you please? Okay, dann haben wir. Nein, es fokussiert nicht. Auf jeden Fall ist eine Orange drauf und eine Zimtstange. Boah, das schmeckt schon. Das schmeckt wie Glühwein. Viel zu intensiv das Ganze. Aber wie süß sie aussehen. Diese kleinen. Ja. Oh, zu intensiv. Aber irgendwie sind sie noch geil. Ich muss es auch meinem Freund gerne etwas erklären. Ja, schmeckt nach Weihnachten, ist schon geil, aber zu intensiv, aber geil. Also einfach so einen Schock. So. Ja, aber der Nachgeschmack ist richtig geil von mir. Vor allem, es ist nicht zu viel Zimt und auch nicht zu viel Orange. Es ist so. Es tut sich gerade irgendwie. Pistazie. Oder Eichhörnchen. Eichhörnchen! Pistazie geht nicht auf. Pistazie will nicht. Ist es grün? Nein. Nein. Li. Ich habe eben noch das Weihnachtszeugs geschmeckt. Bäh. Bäh. Ich finde auch Jockey grusig. Auch ganz gut. Bäh. Nein. Eine, nein. Mal. Eine Orangen Schokolade. Schoko-Orange, genau. Schokozitrone. Von Orange zur Zitrone. Das ist so ein TikTok. Riecht nach Schokozitrone. Ein riecht nach Schoko-Orange. Jawohl, nein. Ah ja. Das habe ich schon mal gegessen irgendwo. Die Kekse vom Coop. Die Runde mit der weichen Gelatine Ah, und ja. Schokolade drüber. Die gibt es aber auch mit Erdbeeren. Himbeeren. Und Orange. Ja. Hässlich, hässlich, hässlich. Und das letzte, die Panda-Bären. Die sehen richtig Mit fancy aus. Erdbeerfüllung. Die süßen Beeren. Die bärigen Bären. Boah! Boah, aber manche sehen erdbeerig aus, manche normal. Ist hier drauf auch. Nein, man kann sie umdrehen. Entweder man hält sie so oder man hält sie so. Es lächelt. Ja. Die sind gut. Ich will sie als Cornflakes essen mit Milch. Ganz viele süße Panda-Bären. Wirklich lecker. Und man kann es auch wieder verschließen, auch wenn man wahrscheinlich das nie wieder schmeckt. Und das abziehen. Und sie feiern 25 Jahre Geburtstag. Die Panda-Bären. Saku Saku Panda. Jawohl. Ist das Sehr, sehr lecker. Alles ist japanisch. Ja, Sehr gut. Diese dürfen bleiben. Und auch die Weihnachtsedition. Wo ist sie jetzt hin? Ja, sie ist hier drunter. Die darf auch bleiben, die ist nämlich auch gut. Sehr, sehr gut, ja. Genau. Also ich muss sagen, die haben mir am besten geschmeckt. Dann die, oh mein Gott, von den KitKats, die habe ich schon wieder vergessen, wie die geschmeckt haben. Mal, die waren Richtig gut, hässlich. die wollte ja dich dann gerne. Dann die Weihnachtsedition, dann die Orangen und das letzte ist diese hier. Genau. Die Milchteewanne. Ja. Ja. Und das war's für heute mit dem ersten Part.